Psalm 111. Halleluja! Preist Jahwe! Von Herzen will ich Jahwe loben, mit allen, die aufrichtig sind, und mit der Gemeinde. Gewaltig sind die Taten Jahwes, erforschbar für alle, die sich daran freuen. Pracht und Majestät ist sein Wirken, und seine Gerechtigkeit bleibt. Ein Gedenken schuf er seinen Wundern. Gnädig und barmherzig ist Jahwe. Alle, die ihn fürchten, macht er satt. Niemals vergisst er seinen Bund. Die Kraft seiner Taten zeigte er seinem Volk, um ihm das Erbe der Völker zu geben. Was er tut, ist zuverlässig und recht. Seine Gebote verdienen Vertrauen. Für alle Zeiten stehen sie fest, geschaffen in Treu und Redlichkeit. Er hat seinem Volk Erlösung geschenkt, seinen Bund für immer geschlossen. Heilig und furchtbar ist sein Name. Der Anfang aller Weisheit ist die Ehrfurcht vor Jahwe. Wer dies besitzt, beweist Verstand. Sein Lob besteht auf Dauer. Psalm 112. Halleluja! Preist Jahwe! Wie glücklich ist, wer Jahwe fürchtet, wer große Freude hat an seinen Geboten. Seine Nachkommen werden mächtig im Land. Gesegnet sei das Geschlecht der Aufrichtigen. Vermögen und Reichtum sind in seinem Haus, und seine Gerechtigkeit bleibt. Den Aufrichtigen strahlt Licht in der Finsternis auf. Gnädig, barmherzig, gerecht. Wohl dem, der gütig ist und leid, der sich ans Recht hält in seinem Geschäft. Niemals gerät er ins Wanken, und nie wird der Gerechte vergessen sein. Schlimme Nachricht macht ihm keine Angst, mit ruhigem Herzen vertraut er Jahwe. Verankert ist sein Herz. Er fürchtet sich nicht, denn bald schaut er auf seine Feinde herab. Großzügig beschenkt er den Armen, seine Gerechtigkeit bleibt. Er bekommt Ehre und Macht. Der Gottlose sieht es mit Zorn. Er knirscht mit den Zähnen und vergeht vor Wut. Seine bösen Pläne zerrinnen in nichts. Psalm 113. Halleluja! Preist Jahwe! Lobt ihr Diener Jahwes, lobt den Namen Jahwes. Der Name Jahwes werde gepriesen von jetzt an bis in Ewigkeit. Vom Aufgang der Sonne bis zu ihrem Niedergang werde gelobt der Name Jahwes. Jahwe ist über alle Völker erhaben, seine Herrlichkeit über den Himmel. Wer gleicht Jahwe, unserem Gott, im Himmel und auf Erden, ihm, der in der Höhe thront, ihm, der hinabschaut in die Tiefe, der aus dem Staub den Geringen erhebt, den Armen, der im Schmutz liegt, erhöht, um ihn bei Edelleuten sitzen zu lassen, bei den Edelleuten seines Volkes, der die unfruchtbare Ehefrau sich freuen lässt als Mutter von Söhnen. Halleluja! Preist Jahwe! Psalm 114. Als Israel von Ägypten fortzog,
als Jakobs Stamm das fremdredende Volk verließ. Da wurde Juda sein Heiligtum, Israel das Gebiet seiner Herrschaft. Das Meer sah es kommen und floh, und der Jordan staute sich zurück. Die Berge hüpften wie die Böcke, die Hügel wie die jungen Schafe. Du, Meer, was ist geschehen, daß du flohst? Du, Jordan, weshalb zogst du dich zurück? Ihr Berge, warum hüpft ihr wie die Böcke, weshalb ihr Hügel wie die jungen Schafe? Ja, Erde, bebe du nur vor dem Herrn, vor dem Erscheinen von Jakobs Gott. Er hat Felsen in Teiche verwandelt und Kieselsteine in Quellen. Psalm 115. Nicht uns, Jahwe, nicht uns, deinen Namen bringe zu Ehren, wegen deiner Güte und Treue. Warum dürfen Heidenvölker sagen, wo ist er denn, ihr Gott? Unser Gott ist im Himmel, und was er will, das macht er auch. Ihre Götzen sind ja nur Silber und Gold, Werke von Menschen gemacht. Sie haben Münder, die nicht reden, Augen, die nicht sehen, Ohren, die nicht hören und Nasen, die nicht riechen. Sie haben Hände, die nicht greifen und Füße, die nicht gehen. Aus ihren Kehlen kommt kein Laut. Wer solches macht, auf sie vertraut, wird ihnen gleich. Du, Haus Israel, vertraue auf Jahwe. Er ist deine Hilfe und dein Schild. Du, Haus Aaron, vertraue auf Jahwe. Er ist deine Hilfe und dein Schild. Du, der Jahwe fürchtet, vertraue auf Jahwe, er ist deine Hilfe und dein Schild. Jahwe denkt an uns und segnet uns. Er wird segnen das Haus Israel und segnen das Haus Aaron. Er wird segnen die, die Jahwe fürchten, die Kleinen und die Großen. Jahwe möge euch mit Nachwuchs segnen, euch und alle eure Kinder. Ihr seid gesegnet von Jahwe, der Himmel und Erde gemacht hat. Der Himmel gehört Jahwe, aber die Erde hat er den Menschen gegeben. Die Toten, die können Jahwe nicht loben, keiner von denen, die ins Schweigen hingehen. Doch wir wollen Jah preisen von jetzt an bis in Ewigkeit. Halleluja! Kapitel 23 Lehre 6 Vers 1 bis 3 Wenn du bei hohen Herren zu Tische sitzt, bedenke immer, wen du vor dir hast. Setz dir ein Messer an die Kehle, wenn du allzu gierig bist, und gib Acht bei seinen Leckerbissen, und lass dich durch sie nicht betrügen. Lehre 7, Vers 4 bis 5 Müh dich nicht ab, es zu Reichtum zu bringen. Aus eigener Einsicht lass die Finger davon. Denn eh du dich versiehst, hat er Flügel bekommen und fliegt wie ein Adler fort
durch die Luft. Lehre 8, Vers 6 bis 8. Vom Geizhals nimm keine Einladung an, seine Leckerbissen begehre nicht, denn er hat alles abgezählt. Iss und trink, sagt er zu dir, aber im Grunde gönnt er dir nichts. Den Bissen, den du gegessen hast, musst du erbrechen, und vergeudet ist jedes freundliche Wort. Lehre 9, Vers 9. Sprich nicht zu den Ohren eines Toren, denn er verachtet deinen guten Rat. Lehre 10, Vers 10 bis 11. Verrücke die uralte Grenze nicht, auch nicht auf Kosten hilfloser Weisen, denn sie haben einen mächtigen Beistand, der ihren Prozess gegen dich führt. Lehre 11, Vers 12. Öffne dein Herz für jede Ermahnung, dein Ohr für verständiges Reden. Lehre 12, Vers 13 bis 14. Erspare dem Knaben die Züchtigung nicht. Eine Tracht Prügel bringt ihn nicht um. Du schlägst ihn mit der Rute, doch du rettest sein Leben. Lehre 13, Vers 15 bis 16. Mein Sohn, wenn du klug und einsichtig wirst, ist das eine herzliche Freude für mich, und mein Inneres wird jubeln, wenn Aufrichtiges von deinen Lippen kommt. Lehre 14, Vers 17 bis 18. Ereifere dich nicht über die Sünder, sondern bemühe dich täglich um die Furcht vor Jahwe. Denn das Ende kommt ja noch, und dann verlierst du deine Hoffnung nicht. Lehre 15, Vers 19 bis 21. Höre, mein Sohn, und sei klug, und bleib auf dem geraden Weg. Halte dich von den Weinsäufern fern und von denen, die im Fleischgenuss schwelgen, denn Säufer und Schlemmer werden arm, und Schläfrigkeit kleidet in Lumpen. Lehre 16, Vers 22 bis 25. Hör auf deinen Vater, der dich gezeugt hat, und verachte deine Mutter nicht, auch wenn sie alt geworden ist. Lass dir die Wahrheit etwas kosten, auch Weisheit, Zucht und Verstand. Und gib das alles nie wieder her. Laut jubelt der Vater eines Gerechten. Er freut sich über einen verständigen Sohn. Mögen auch deine Eltern sich freuen. Möge jubeln die, die dich gebar. Lehre 17, Vers 26 bis 28. Gib mir dein Herz, mein Sohn, und lass dir meine Wege gefallen. Denn die Hure ist wie ein tiefer Schacht, die Fremde wie ein gefährliches Loch. Sie lauert dir auf wie ein Räuber und vermehrt die Zahl der untreuen Männer.
Lehre 18 Vers 29 bis 35 Wer hat Ach und wer hat Weh? Wer hat Streit und wer jammert herum? Wer hat die Wunden ohne Grund und wer hat glasige Augen? Die bis spät beim Weine sitzen, die kommen, um den Mischwein zu kosten. Sieh den Wein nicht an, wie er erglüht, wie er so rot im Becher funkelt, wie glatt er durch die Kehle rinnt. Am Ende beißt er wie eine Schlange, wie eine Viper, spritzt er sein Gift. Dann siehst du seltsame Dinge und redest dummes Zeug. Du fühlst dich wie auf stürmischer See, als ob du im Mastkorb eines Schiffes liegst. Man hat mich geschlagen, doch es tat mir nicht weh. Man hat mich verprügelt, ich merkte es nicht. Wie werde ich nur wieder wach? Ich brauche einen Schluck, ich muss wieder hin.